Lord Novena, siebenter Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. O du gute himmlische Mutter von Lord, ich komme zu dir in meiner großen Not. Vor dir werfe ich mich nieder und rufe aus dem innersten Herzen: Maria, hilf! O Maria, hilf! Ich komme zu dir, O Immaculata, weil ich weiß, dass du mir helfen kannst. Du bist die Allmacht auf den Knien. Du bist die Mutter des Heilandes. Du kannst durch deine Liebe gebieten über das göttliche Herz Jesu. Mein Anliegen, hier kann man das Anliegen nennen. Ist wohl recht groß, aber noch viel größer ist deine Macht. O du starke Mutter, hilf mir. Doch du kannst mir nicht nur helfen, du willst mir auch helfen. Du bist die liebste, beste Mutter, die noch kein Kind verlassen hat. Aber nur wenn es Gottes Wille und zum Heile meiner Seele gereicht, nur dann sollst du mich erhören. So nimm den Vorlieb mit meinem Flehen und lasse es gelangen zum Throne der göttlichen Barmherzigkeit. Amen. Niemand ist dem Heilande in Kummer und Leiden so ähnlich gewesen wie du, o Schmerzensmutter Maria. Gleich wie der Erlöser die Schuld Adams gesühnt, wolltest du, Maria, die Sünden Evas büßen. Wie viel Schmerz musstest du tragen, um deines göttlichen Kindes willen? Von Bethlehem bis Golgotha konntest du ihm nichts geben als Armut und Entbehrung. Du kanntest die Unschuld, Jesus, und musstest ihn so furchtbar leiden sehen. Alle Schmerzen, die ihn trafen, hast du mitgetragen. Dein Kreuz wie dein Kreuz. Solltest du, o Mutter, nicht auch unseren Schmerz und Kummer verstehen oder uns verlassen in unserem Leide? Nein, du bist ja die Trösterin der Betrübten, die Helferin in größter Not. Maria, du mein Meeresstern, ich schaue mit vertrauendem Blicke auf zu dir. Von allen Seiten umgeben mich die stürmenden Wogen und überall ist es Nacht. Doch du zeigst mir den Weg, Maria, ich folge dir. Dein Angesicht leuchtet mir aus der Grotte von Lourdes entgegen. Dein Tugendbeispiel, dein Mahnwort, deine Mutterliebe rufen mich und ich will nicht von deiner Seite weichen. Du meinst es am besten mit mir. Nur dir will ich folgen. Amen.
Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind, erlieb uns allen deinen Segen geben.